Hai-Alarm am Strand von Florida. Panik, laute Schreie, flüchtende Menschen. Im Golf von Mexiko, um Navarre Beach, lässt dieser Hai den Strandspaß vergessen. Menschen rennen aus dem Wasser. Der Hai gleitet langsam durch die blauen Wellen. Haie sind an dem Strand nichts Besonderes. Aber so nah wie dieser hier trauen sich die Killer der Meere kaum. Laut Zeugenaussagen hat der Hai lediglich Jagd auf die Fische gemacht. Die im Wasser schwimmenden Menschen schienen ihm völlig egal zu sein.